Genau, also wir sind ja mit dem Auto nach Velden gefahren. Dann mit dem Rad nach Kufstein. Nach 3 Meter haben wir die erste Reifenpanne. Ja, sehr geil. Jetzt sind wir gerade in Kufstein, bald am Bahnhof. Darf ich da nicht einsteigen, weil das geht nur mit Reservierung. Hey, great! Schwalbe! Hey, super toll! Im Bahnhof. Ja, im Bahnhof. Tour, sondern eine Zugfahrtour. Wir werden immer Zug fahren. Von Kufstein mit dem Zug nach Steinach. Von Steinach nach Gossensass, da sind wir über Nacht geblieben. Waren halt 80 Kilometer, war nicht so viel. Ich glaub, morgen geht's dann brutal ab. Wieder mal alles gut, servus. Mit Boandl. Hotel Corona. Sehr urlol. Von Gossensass nach wir wollten eigentlich nach Cortina, aber sind wir dann nach, genau, den Ort weiß ich nicht, das ist irgendwo so Pirach oder so. So, wir haben jetzt den zweiten Platz. Also jetzt sind meine Schuhe locker, also ich komme da nicht mehr raus. Das ganze Barfuß hinterlassen, es ist für immer an dem Ding drauf und meine Bremse ist runtergefallen. Spaß. Ja, wir fahren jetzt wieder heim. Also wir dänen jetzt den Schuh herrichten. Wir nehmen da jetzt ganz gewieft Schrauben vom Fahrradhalter her. Da haben wir nämlich zwei und das Gewinde kannt total stimmen. Und dann kann man wieder voll Gas jetzt den Schaum da. Erstmal gehört's rein, schau, wie das super passt. Ja, und wieso kann man Das einzige Problem ist, es ist ein bisschen zu lang. Wir haben jetzt einfach als Beilagscheiben die Schrauben vom Ventil einfach genommen. Wie der aussieht. Hat jemand eine Pinzetten da? Erst kommt das da auf. Es birgt sich wieder hin, wenn man es zudreht. Wo einfach komplett beide Reifen aufgeschlitzt worden sind. Das war ganz lustig. So, dritter Platten. Der ist schon drin. Und von Pirach nach Durlach. Also heit jetzt die Statistik von der Tour: fünf Platten. Ja, aber jetzt möchten wir da in Toblach sind wir jetzt, hab ich Zeug eingekauft. Mantel, Mantel, Schlauch und noch ein Schlauch. So, ich hab die zwei Mäntel. Wir lassen die Schläuche, die wo mein Papa geflickt hat, erstmal dran. Mal schauen, wie lange die halten, weil, genau, die halten echt ziemlich gut eigentlich bisher. Genau. Hab ich so oft den Mantel austauscht, aber es Oh, geil. Oh, geil. Oh, geil. Oh. Weißt du, was ich glaub? Der hat was in seinem Ding drin gehabt, in seinem Schlauch, in seinem Mantel noch. Geil. Ja. Der Monte Cristallo. Glaub ich. Bei dir? Oh, geil. Der See ist das da vorn? Ziemlich geil. Wieder zwo Platten. Ja. Also, wo ist der Weg? Das ist der Weg. Grüezi!